Ich weiß gar nicht, ob ich bewusst bin, wie schön ich bin. Die schönen Modden, die Wälder und alles. Ich habe noch Platz zum Spielen und zum Tanzen, aber alle Kinder im Melders haben die Chance, nicht in der Stadt natürlich nicht. Aber auch im Ried, überall wird jetzt Mais gepflanzt, Welschkorn. Überall, Welschkorn, wir sind gar nicht mehr im Horizont, das ist zwei Meter hoch, drei Meter hoch. Und dann können wir denken, das ist ja egal. Ja, aber wenn man Mais pflanzt, Welschkorn, dann müssen wir die schönen Modden herumzockern. Und das Gras und die Blumen, die kommen niemals mehr. Und nicht allein das, was noch schlimmer ist, das ist, dass der Mais, wenn er wachsen will, dann müssen wir etwas geben, wir müssen Kunstmisch geben. So Gift, und der ganze Gift, der drängt wohl eine Maschine dann unter, ins Grundwasser, in den Apfriatik. Und das Wasser, das trinken wir. Ja. Also, wir müssen uns wehren, dass die Madden so bleiben, dass wir auch noch im Wind zuhören können. Ist noch, wie wir uns getroffen haben, haben wir gesagt, wir machen einfach den Wind, wir verzählen mit dem Wind, wie wir sehen, was noch so alles gefunden haben, einfach den Wind. Was macht er denn, der Wind? Er spielt mit dem Flöten. Er strömelt meine Hohen und nimmt meine Höhle. Er stülpert über die Tasche und Hänge. Er macht nur eine kaltes Nase. Ein kaltes Läselchen, ja. Er dreht Feile und Fleure über die Bohren und das Wasser. Er blust wohlgefurcht. Er bringt uns schönes und schlachtes Wetter. Er schüttelt die Beine auf. Der Wind klopft und der Lade. Er schreibt zu meiner Höhle. Er dreht das Mehlrad. Er tanzt mit den Blumen. Er fällt Strassen und Gossen. Er hielt wie ein Wolf. Er schmisst mit dem Gras und den Blumen. Er risst meine Gaben ab der Nacht. Er nimmt den Toren mit um Ordner Flehe. Ja. Der Wind. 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 Der Wind.